Diese Reifen stellen sich der Herausforderung und versuchen sie zu lösen. Die Mutter aller Zielkonflikte. Ganzjahresreifen müssen einfach immer funktionieren, ob bei sommerlichen 35 Grad und trockenem Asphalt oder auch bei Minustemperaturen im tiefen Schnee. Da müssen die Entwicklungsabteilungen richtig abliefern. Und dann kommt auch noch der ADAC und überprüft, ob diese Reifen genug Fahrsicherheit für euch bieten. Hallo, ich bin der Christoph. Beim 2025er Ganzjahresreifenvergleich des ADAC haben wir uns 16 verschiedene Modelle ausgesucht, und zwar in der Dimension 225, 45, 17. Und der gerade erwähnte Zielkonflikt ist tatsächlich nicht allzu leicht aufzulösen. Beispielgefällig: ein Reifen mit einer Schneeflocke auf der Seitenflanke, also einer, der für schneebedeckte Fahrbahn zugelassen ist, der tut sich oft schwer mit der Seitenführung auf trockenem Asphalt. Wenn ihr also bei hochsommerlichen Temperaturen entspannte Autobahnkurven fahren wollt, dann braucht ihr einen, der richtig Fahrpräzision bietet. Andersherum muss so ein Reifen natürlich auch, wie schon gesagt, auch im Winter gut funktionieren. Und da überprüfen wir zum Beispiel auf einem Handlingkurs in Finnland, wie gut der Reifen auf Schnee performt. Das heißt, da muss er anbremsen, Traktion bieten beim Kurvenausgang, aber auch anlenken. Und da gibt es riesige Unterschiede. Auf einem Kurs, der 1,2 Kilometer lang ist, liegen zwischen dem besten und schlechtesten Reifen 20 Sekunden bei der Rundenzeit. Das ist eine Ewigkeit. Aber auch bei der Bremsperformance trennt sich die Spreu vom Weizen. Auf trockener Fahrbahn messen wir hier die Bremswege aus 100 km/h bis zum Stillstand. Und um es mal ganz plakativ auszudrücken: während ich mit dem besten Reifen in dieser Disziplin schon stehe, habe ich mit dem schlechtesten Reifen noch 40 km/h drauf. Erinnert ihr euch an den Ganzjahresreifentest aus dem letzten Jahr? Die gute Nachricht für euch: erstmals in unserem Reifentest hat ein Ganzjahresreifen mit der Gesamtnote gut abgeschnitten. Ich kann euch sagen, dieser Trend setzt sich fort. Denn diesmal haben wir sogar 4 Reifen dabei, die das Gesamturteil gut bekommen haben. Und zwar die Modelle von Goodyear, Continental, Pirelli und Bridgestone. Ihr merkt schon, das sind alles Premium-Hersteller, da müsst ihr ein bisschen tiefer in die Taschen greifen. Es lohnt sich aber hier, das Geld auszugeben, der Fahrsicherheit wegen. Im Übrigen ist das Testfeld ziemlich homogen verteilt, denn wir haben nicht nur 4 gute Reifen, sondern auch 4 befriedigende, 4 ausreichende, aber auch 4 mangelhafte. Einer der beiden Testsieger kommt von Goodyear. Er sichert sich seinen Spitzenplatz vor allem über die Umweltbilanz, denn er bietet von allen Reifen im Testfeld die mit Abstand höchste Laufleistung, ohne aber bei der Fahrsicherheit Schwächen zu zeigen. Man sieht also, es ist durchaus möglich, einen sicheren Reifen zu bauen, der auch wirklich die Umwelt schont und auch den Geldbeutel übrigens. Ebenso gut abgeschnitten hat der Continental. Dieser ist der einzige Reifen im Testfeld, der wirklich eine gute Fahrsicherheit bietet, und zwar auf allen Fahrbahnoberflächen. Beispiel: der Michelin ist auf Schnee mit Abstand der beste Reifen im ganzen Testfeld. Wenn ihr also eher im Süden wohnt, also Richtung Alpen, dann ist der vielleicht eher für euch interessant, als wenn ihr im Norden wohnt, wo es eher selten schneit. Andersherum der Pirelli, der ist auf Trockenheit besonders gut. Wählt ihr einen der Testverlierer, zum Beispiel die beiden letzten, Petlas und Arrivo, dann nehmt ihr wirklich deutliche Einbußen bei der Fahrsicherheit in Kauf. Klar muss aber auch sein, sogar die Testsieger können niemals so eine hohe Fahrsicherheit bieten, wie wenn ihr euch für einen guten Sommerreifen im Sommer und einen wirklich guten Winterreifen im Winter entscheidet. Den aktuellen Sommer- und Winterreifentest vom ADAC findet ihr natürlich auf adac.de und unten verlinkt.